Okay, grüßt eich. Und bin ich wieder zurück bei Die Sims 3. Und da muss ich gleich mal dazu sagen, ich hab Scheiße gebaut. Und zwar dabei, ich hab die letzte Aufnahme hab ich gelöscht, aus Versehen. Das heißt, die letzte halbe Stund, das sind zwei Folgen, kemmen nicht. Unwiderruflich gelöscht, hab ich nicht aufgepasst. Aber es ist nichts Großartiges passiert. Und das, was passiert ist, kann ich eich erzählen. Pass auf. Unser Karl, der hat nämlich eine Zeitmaschine gebaut. Zudem ist er jetzt perfektioniert beim Erfinden. Hat allerdings die Wirkung, er kann nichts mehr erfinden. Er hat nämlich alles erfunden, was gegangen ist. Geil, oder? Was, der Karl trauert um Phoenix. Wer ist denn der Phoenix? Kenn ich nicht. Pass auf, die Zeitmaschine. Die zeig ich eich gleich mal. Ich hab se noch nicht hergenommen. Das ist der Vorteil. Pass auf, wo war die? Im Familieninventar. Da ist se. Zeitmaschine, hergestellt von Karl. Und die ist 1840 Simoleons wert. Oh, schau, wie groß das ist. Scheiße. Ich stell se mal da her. Ich glaub, die kann man dann wieder weg da. Oder? Ja, ja, geht schon. Ich stell se mal da her, oder? Oder da her. Weiß nicht. Ich stell se mal so hin. Damit wir was sehen. Er tut baden. Ach so, ja. Gut, er darf erst mal baden und dann schick ich mal da rein. Er möchte nämlich, pass auf, in die Zukunft reisen. Zurück in die Zukunft. Und da muss ich noch erwähnen, langsam aber sicher bereite ich das Ende vor. Das Ende von der ersten Staffel allerdings, gell? Nicht von Die Sims. Und mit dem Start der zweiten Staffel werden wir dann umziehen. Und es wird noch eine kleine Überraschung geben. Aber die verrate ich noch nicht. Sonst ist ja keine Überraschung mehr, logisch. Pass mal auf, Mikey. Draußen stehen deine Dinger rum. Ich hab mir nämlich wieder einen Grill gekauft, schön. Das ist das Ding. Telefon. Was ist jetzt los? Jeder hupt. Und es hängt wieder, gell? Es ruckelt immer wieder, hab ich schon ein paar Mal erwähnt. Weiß nicht warum. Bei wem läutet das? Beim Karl. Geh mal dran. Die Taylor Valentine, hau ab. Reise in die Zukunft. Ja, Mikey, schick dich, du Fei. Musst du zur Arbeit. Tun sie. Jetzt bin ich mal gespannt, was passiert. Was treibt er jetzt? Oh, schön. Weg ist er. Und jetzt? Verschwindet das Ding, oder wie? Wie kommt denn er daher? Schau hin. Er ist aufgestiegen, gell? Der Mikey. Ja, der Karl ist fort. Wo sind denn alle? Sie ist, wo ist denn die Carla? Scheiße. Baby, kommst du mal heim? Wo ist die Bianca Lenhardt? Paparazzi. Tut mir leid, keiner daheim. Rechnungen bezahlen und Post nehmen. Wer wird denn dort drin sein? Was tut er? Er trifft einen antiken Schrottbotter. Ach so, da ist mein Auto wieder. Gut. Carla, der Postkasten is da draußen. Geh, beim Zoomen, da ruckelt's immer. Ich weiß nicht warum. Pass auf, Rechnung bezahlt per Scheck. Und dann war noch irgendwas drin. Ein Paket. Ach so, meine Platinbarren. 1055, sehr geil. Weg damit und das Silberbarren. Belohnungszertifikat. Was is das wert? 1000. Raus damit. Puma-Gefahr. Hat's der? Sie könnt mal die Biere weglegen, ha? Ja, da is dabei. Jetzt is der Kerl in einer Cyberbar in Neu-San Francisco. Beim Poetry Slam. Oida. Ja, pass auf, Carla. Du hast eigentlich Hunger, gell? Pass auf. Iss einmal Tomaten. Geht schon. Und sie kann eigentlich ein neues Büchl schreiben, oder? Das andere is fertig. Und zwar schreibt sie, pass auf. Er is zurück. Was hat er gemacht? Krämpfe AD. Lies, was, Busskrämpfe. So beugt man vor, um deine Jobleistung und die Beziehung zu deinem Chef zu verbessern. Okay. Jetzt hat er ein Bier geklaut. Buch benennen. Ach so, natürlich. Ich weiß schon was. Und zwar, pass auf. Barbarian. Jedi Knight. Der neue Roman von der Carla Huber. Weg das. Wird ein Bestseller. Tut denn ja. Ach so, natürlich. Der Hubertus. Und es ruckelt. Diese Sau ruckelt immer. Hunger und sozial. Pass auf. Der Kerl macht es. Ja, es ruckelt wieder. Ich weiß nicht, es wird immer schlimmer. Wobei, es läuft nebenher kein Browser oder so. Aber es ruckelt. Scheinbar is Sims 3 nicht für Ding ausgelegt, ha? Für Mehrkernprozessoren. Nicht so wirklich. Und der Hubertus, gell, der hat bald Geburtstag. Einen Gegenstand bauen. Fähigkeit schreiben lernen, was? Der Kerl? Kannst du vergessen, gell? Wird nix. Meditieren. Das kann er mittlerweile auch. Die Jenny hat 263 Simoleons verdient. Ja, pass mal auf. Bringt das Bier Geld? 1633, geil. Lohnt sich. Ich brauch eh Kohle, gell? Zum Umziehen. Das wird ein teurer Spaß. Wo saust du hin? Was, Clubtanz? Was? Schiebe, ab geht. Gottes Willen. Barbarian Jedi Knight macht erste Fortschritte. Gut so. Sie müssen duschen, gell? Ja, könnt er mal schnell. Schnell was speisen. Und draußen müssen er da weiterbauen, gell? Ich hab ihm den Auftrag gegeben, weitere Zeitmaschinen zu bauen. Weil die Kohle bringen. Wir nehmen nämlich so viel Kohle mit wie möglich und ziehen dann um. Is sie auch noch da? Die Bianca. Kann sich du mal schleichen. Und bohren müssen wir auch noch, gell? Machen wir hinterher. Telefon. Wer schreit denn da dauernd? Willi, halt dei Mei. Der Timmy, was, der Butler? Schon wieder? Den hab ich doch rausgeworfen, gell? Den Butler. Der, glaub ich, bringt mir in der neuen Wohnung mehr. Da ist die Wohnung größer. Bedeutet mehr Chaos. Ja, es bleibt immer mittendrin, halt für ein paar Sekunden hängen, gell? Weiß nicht warum. Es kackt langsam ab. Weiß nicht, ob's da einen Patch gibt, der die Performance verbessert. Was das auch. Ja, Baby. Sie staunt, oder wie? Über meine Erfindung. Und weitere Kapitel von der Carla. Ja, mir müssen immer noch aufstehen, gell? Sportlich gesehen. Ja, hat sie verkauft, oder wie? Schon, gell? Busskrämpfe, also, das muss ich lesen. Das kann ich später lesen. Was ist das da? Teil des Tauchbrunnens. Brauch ich doch gar nicht, oder? Weg damit. Sag einmal, du blöder Paparazzi. Brauchst du Prügel oder wie? Ha? Ja, es hängt schon wieder. Scheiße, gell? Pass mal auf. Muss mal schnell fotografieren. Der Karl hat nämlich das Fotografieren entdeckt. Ja, Baby. Hab dich schon. Sie fotografiert zurück. Kann ich ja. Angriff. Minus 18, war nix. Scheiße. Wir kriegen nämlich für gute Battle, kriegen wir Kohle. Wo ist der Mikey? Er tut lesen. Was, im Stehschü? Kannst du nicht daheim lesen? Fotografieren Level 3. Geil. Schau mal heim. Ah, die Performance lässt zu wünschen übrig, gell? Meine Framerate geht wieder mal auf nobbe. Jetzt mal wieder auf 40, jetzt auf, oh, auf über 70. Jetzt widder obergefallen. Teilweise fallt's dann ober auf 10. Un dann hängt die ganze Sach. Das is scheiße. Der Karl muss halt 4 Stunden trainieren. Widder mal. Un der kann eigentlich noch a Feuerwerk mache. Hat noch zwei. Der Hubertus, was hab ich gesagt? Der wuchst, glaub ich, am Mittwoch. Was hammer heit? Montag. Schau dir mal diesen verhauten Paparazzi an. Mikey, kümmer di um die Alte mal. Mach mal die Handkante. Ich muss ihr an Scheitel ziehen.